Ja, der hat doch en Vogel. E wenig was Informatives vom Vogelmeier, falls vielleicht a Press zuschaut, gell? Wie lang muss denn en Bayer trinken, bis er 0,5 Promille hat? 2 Tag nix. Ja, du, mir is letztens mehr so gegangen vor e paar Wochen, da war ich in der Disco, gell, e halbe Stund lang, sechs halbe Bier hab ich getrunken und acht Rischerl. Aber ich sag's euch gleich, wenn ich das nächste Mal in die Disco geh, dann bin ich nicht der Fahrer. Hat aber auch nix gefehlt, gell, haben sie mich nicht aufgehalten, war kein Problem. E Woch später haben sie mich aufgehalten, gell, mit dem Auto. Bin ich da hingefahren, zack, bumm, Polizeikontrolle, lass ich das Fenster oben, sagt der Polizist: „Ja, sind Sie narrisch, Ihr Auspuff ist kaputt, haben Sie das nicht gehört, das kostet 60 Euro.“ Hab ich gesagt: „Ja, wunderbar, das ist ja super, in der Werkstatt wollten se 300 haben.“ Macht's es gut, habe die Ehre, sagt der Vogelmeier. Ja, der hat doch en Vogel.